Hallo, in diesem kleinen Video geht es um mehrere Ausführungen eines Feuerstättenbescheides, sprich gleicher Inhalt, mehrere Empfänger. Als erstes drücken wir in der Hausakte auf den Knopf Neu, um einen neuen Feuerstättenbescheid zu bekommen. Dann mit einem Doppelklick auf die Liegenschaft, die graue Zeile. Dann sehen wir die erste Ausfertigung, gehen auf Plus, eine Ausfertigung hinzufügen. Dann erscheint dort erst einmal die gleiche Adresse wie bei der ersten Ausführung. Dann könnten wir Adressen aus den anderen alten Bescheiden laden oder eine neue Adresse über die Adressverwaltung hinzufügen. Natürlich könnte man erst einmal suchen, falls diese Adresse schon vorhanden ist. Ansonsten gehen wir den Weg der Neueingabe, sprich die komplette Adresse wird erfasst. In dem Fall wird es der Herr Siebert werden, der an einer anderen Adresse wohnt. Adresse übernehmen kommt jetzt gleich als letztes und dann sehen wir, dass auch Herr Siebert eine Ausführung bekommen wird. Wenn wir jetzt auf OK gehen und dann weiter auf die Vorschau, dann werden gleich zwei Feuerstättenbescheide erscheinen. Einmal an die Frau Siebert und einmal an den Herrn Siebert. Jetzt das Ganze zumachen, speichern und dann sind wir wieder in der Hausakte. Die beiden Feuerstättenbescheidgebühren werden erscheinen und im Berichtsteil ist entsprechend der Feuerstättenbescheid abgelegt. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.